was ich gewähnt, ungesehene, bestimmte, bewusste Rezitatoren, ja, mit Neulen noch, stimmt, so kommen wir heute in Neulich, ist alles noch A Gruppe Aktivisten von Kadimah, berosch mit der Führer Alex Dafner, sind jetzt auf dem Weg zum Binien, wo es ist mit in der Tür zurück gegründet geworden, die dosige Bewegung. Ungeheuben hat sich es von einem Gedanke zu schaffen, eine jiddische Bibliothek. Und dem 26. Dezember 1911 ist der Cholem verwirklicht geworden. Es seht euch, als keine starke Institution ist die Bibliothek nicht gewähnt. Aber mit der Zeit befragt noch der Weltmalchume, wenn die Gehirle hat sich zu wachsen auf dem Cheshben von den Nitzel gebliebenen noch in Churben, bleibt ihm von Europa, ist euch Kadimah ein Weg vor uns. Zwischen den neu ungekommenen Iden sind gewähnt aktive Bundisten. In den 60er Jahren hat Melbourne gehabt über 30.000 Iden. 60% von sie sind gewähnt Jiddischreder. In der Jahren der Tarim, nach ihrer Gründung, bleibt die Kadimah eine aktive Kulturinstitution in der Stadt. Und Kuschelteile Freins von der Kadimah. Sie vergnügen, dass die Gruppe und die Messer klappen scheuen, dass man einen gesunden Appetit, aber ich will eigentlich nicht formell einen guten Appetit. Will ich ein Keulenkohl, Nomen von der Kadimah, und Kadimah-Komitee, ein herzlich begrüßen zu der ersten, also sozusagen Feierung von 100 Jahren Kadimah in Melbourne. Seid herzlich begrüßt. Ich heiße Alex Dafner und ich habe den Covid zu sein Präsident von der Kadimah Tage in dem wunderbaren Jubiläum. Eins will ich euch herzlich begrüßen und Mommionheiten mit Alechaim, ein Toast. Und wünschen die Kadimah und uns allein, sich allein, bis 120. Und wollen singen das traditionelle Lied zusammen. Und mit einem guten Appetit. Bon Appetit. Einladen zum Mikrofon unsere liebe Danielle Karak. In 1952, Yankiv Pat, Yiddish writer, Kulturtour, visited Australia. Many of us remember this visit well. Here is his impression of the Kadimah at the Alles in Sidikum nachher gerattete von Churben Polen. Durch seine Schireien von die polnischen Tischen, von Gär und Gutne, von Sarne und Plotzk, von Lublin und Białystok, von Warschau und Lodz, von Wilno und von Labe. Bei jedem in Kopf und Herz ein Gemisch von Zerchäunis, von Nostalgie.
Da sitzen Jiden, die sind gekommen von den deutschen Lagern, von den Sibirer Steppes, von Turmes, von Kaufhäusens. Gekommen noch alle sehr Gilgulim und Wanderungen in ein Land, wo es ist demokratisch, wo es ist gebencht mit einer starken Arbeiterbewegung. Und man weiß nicht von den Antisemitismus. Man ist da gekommen ein bisschen zu sich. Mehr Wanderung wird man nicht, also glaubt man. Man hat aufgestellt neue Spraches. Es wachsen die da geborenen Kinder. Der Ausleis von die, wo sind weg in die Feier. Sitzt man im Saal, zusammengetullete und man schätzt. Also wie am Ruhen und Pili, wie in den Jewish-Strahl. If I had to sum up what the Kadimah was for us, the second generation, in the 1950s, whose parents were from the older Welt, the thing that came to mind was slogan, Shmuley Slutsky's house. Shmuley Slutsky lived in Canning Street. I lived in Canning Street. The Bluestones lived around the corner in Fairwood Street. The Goddainers lived across the road. We all lived within walking distance. But on a Friday night, we would all go to Slutsky's house. It was the smallest house in Canning Street, but it had the biggest heart. It was full of people. The newcomers would come to this little house, and at a certain point, Mr. Slutsky would bring out a bottle of vodka, and his wife would bring out rye bread with borscht. She was the sensible one. And we would all have a toast to the revolution. This was a Buddhist Shabbat. But we would all make our way here on a Saturday night for Yiddish theatre, on a Sunday afternoon for skip. On weeknights, we would come here. Es will uns ein Problem mit Clown. Aber wir wollen uns verlieren, aber wir letzten Tagen gut zu hören. Aran, wie schon du, Aran? Oh, die Gemeinde klappt in die Tier. Kann nur das Niesen gesund sollst du mal sein. Nur, was hat sich Mr. Installator mit meinem Wander? Kann man schon gehen Boden? Ja, nein? Du, schön, ihr könnt doch schön gehen waschen. Ne frage ich halt. Hab ich auf dem gedacht, dass so lang warten? Wie lang? 4 Wochen. Puh. 4 Wochen sitze ich noch doch, kann mich nicht beugen. 4 Wochen sitze ich auf Wartus noch kommen machen als eine Narrigkeit. Das heißt bei euch eine Narrigkeit? Ausgereinigte Rehren, verfestigte Schrofen, herangegeben 2 neue Speckerlingummerlach. Ihr weißt, wie viel ich wollte nehmen für ein Stück Labe beieinander? Was es immer gibt. Wie viel willst du nehmen bei mir? Von euch? Von uns reinigende Rehren? Schon, will ich euch nicht rechnen. Schon. Bloß waren verfestigten Geschrofen. Ja. Für die, zwei neue Speckerlingummerlach. Ja. Und für die Zeit und für die Arbeit. Gut, dann haben wir schon zugekauft, macht ihr. Wie viel darf ich zahlen für die ganze Kasse herum? Weißt, wie viel versteht? Wir haben unser Geschickter in Montreal, Kanada, mit sehr origineller Pièce. Und sie sind gefunden vorzustellen, Kadimah und Australien sozusagen, auf dem 2. internationalen jiddischen Theaterfestival in Montreal. Das haben auch gehört wegen dem 1. und öfter wegen dem 2. Juni dem Jahr. In Montreal haben sie gehabt größter Erfolg mit der Weltpremiere von seiner originellen musikalischen Theaterpièce Eck Welt wegen australischen Judentum.
Port Melbourne. A heißer Montag in der Früh, November 1908. Alle Passagiere von London sind jetzt darauf von der Schiff Vulkanie. Weisberg? Schmeier Weisberg! Ja! Ich heiß Malinski. Shalom Aleichem! Aleichem Shalom. No, lass mir gehen. Komm. Oh, Zeno, unser schöner, offener Tramway. Offene? Oh ja, Brachmann, könnt doch auch rausfahren. Beruhig sich, Mr. Weisberg. Komm. Ding! Weisberg! Ja, Mr. Schmuel Weisberg! ja. Der polnische, jiddische Akteur Schmuel Weisberg! Ja, wie viel Schmuel Weisbergs können da sein? Und Mr. Malinski, von was seid ihr das gekommen, mir zu begrüßen heute? Was sag ihr? Du! Ich hab gehört von London, wegen dein Begehr euch zu stellen im jiddischen Theater, da in Melbourne. Ja, mein Herz ist voll mit Träumen und Plänen. Ich habe die wunderlichen Sachen, ich kenne da öftern. Da, in der dosige kulturelle Pustenisch. Welt. Bravo! Ich werde mit Ungeduld vorzustellen meine Talenten zu alle die 10.000 jüdische Beschwörers da in Melbourne. 10.000 jüdische Familien? Ja, Prüft gewinnen 200. Und Jiddisch recht die Mehrheit nicht. verwassene Geschlecht von London um ein Beruhigt sich, Mr. Weisberg. Leute, nicht wie ein Pferd. Ein Pferd. Wisst ihr was? Was? Komm. Morgen wird sein unser größter australischer Jontef. Ein Pferd gehen. Der Hassusim. Ein Pferdfestival. Der Melbourne Cup. Ein Pferdfestival? Ein Pferdfestival? Ein Pferdfestival? Ein Pferd! Mein Mauch ist für ein Pferd! dass ich bin als Stanislavski-Akteur. Es ist mir poschet eingefallen. Affair. Oh, noch einmal. No. Seht mal, cool. Affair! Mein Mauch ist für ein Pferd! Wird mir gleich zu eurer kulturellen Institutions! Wir haben nicht kein kulturelle Institutions. Bloß 2 jüdische Pensionen. Gleich zu den jüdischen Pensionen! Wir kommen on, wir kommen on. Wir kommen on. Und besten sicher unser Tor. Wir kommen on von Wochenstadt. Wir tun gefeiert mit Lied. Mit Herzen ausgebänkt noch Lied. Wir kommen on, wir
Kaufbilletten auf dem jiddischen Theater. Die ersten Sprossen von jiddischen Theater und Kultur in Melbourne haben so geführt zu der Gründung im Dezember 1911 von der größten kulturellen Institution von allen, die Kadimah. Beteiligen sich in der Simche und kommt im Theater, im Bildungstheater. Das ist die erste größte Unternehmung vom gültigen Jahr. Kommt zu der Welt und kommt auf alle Unternehmungen bei der Kadimah. Seid gesund und alles gut.